Berthold Brecht, kleines Lied vom Alkohol. Es war einmal ein Mann, der fing das Trinken an, mit 18 Jahren, und daran ging es zugrund. Der starb mit 80 Jahren, woran ist sonnenklar. Es war einmal ein Kind, der starb viel zu geschwind, mit einem Jahr, und daran ging es zugrund. Nie trank es, das ist klar, und starb mit einem Jahr. Daran erkennt ihr wohl, wie harmlos Alkohol.